So, und Servus zu Let's Play Retro Games. Und desmal spielen wir Ninja Mission für den Commodore 64. Das heißt, das Spiel is aus die 80er, besser gesagt von 86. Tja, wir spielen da Hero, den schwarzen Ninja. Und wir müssen uns da durch die Arenen kämpfen. Da gibt's drei verschiedene Gegner. Der schwerste davon is eigentlich der da, der schwarze Ninja. Der schwarze, der gelbe, der Evil Ninja. Und der kann genau das Gleiche, was wir auch können. Und wir müssen die Dinger da einsammeln. Damit kriegen wir nämlich Energie. Jetzt was? Haben wir keine Sterne mehr. Gut. Hauen wir uns um. Das Spiel hat früher mal, das hat 10 bis 15 Euro gekostet. D-Mark. Also früher war's ja noch D-Mark-Zeit. So, jetzt nach links geht's zur Ausgangsposition. Genau. Da müssen wir später wieder her, wenn wir die restlichen Arenen gesäubert haben. Oder besser gesagt Ebenen. Denn da geht's auf. So, das is jetzt so ziemlich der leichteste Gegner. Und mit einem Schwerthieb sind die immer gleich platt, die Affen. Die letzte Kammer oder Arena is dann irgendwo oben, wo uns dann gleich fünf Gegner auf einmal erwarten. Allerdings müssen wir da erst einmal hinkommen. So, auf. Window Room. Ach, das sind schon drei. Da sind auch drei. Das wird jetzt hart. Der Schlimmste is weg, das is gut. So, ja, hat er hingehaut. Jetzt gehen wir mal nach rechts. Und da sind auch drei. Schnell weggert. Ach, der kommt um. Gut, gut, der kann ja das Gleiche wie wir. Getroffen. Jetzt müssen wir den mit dem Schwert irgendwie treffen. Ja, geh her. Jetzt halt. Da haben wir Is des oaner oder zwoa? Dann geht's do uffie. Oaner, des is schee. Kurzer Prozess mit dem Herrn. Jetzt müssen mer nochmal do owwe. Denn do herum gibt's aa noch was. Jetzt glaab ich, müssen mer ganz uffie, oder? Is der widder do? Hammer was verkehrt gemacht, oder? Do is aa oaner. Do owwe müsst die Kammer sei, oder? Akumas Kammer. Genau. So, wie mache mer denn des jetzt? Mache mer's mit die Sterne? Gut, wir haben Wurfmesser. Mit dene treffe mer schlechter als mit die normale Sterne. Aber geht ja noch. So, jetzt der letzte. Der Evil Ninja. Darf uns bloß net treffe. Aber wir eam. Und jetzt müssen mer abhauen. Den nemme mer zur Sicherheit mit. Oh, vier Stück. Wir müssen gege den nimmer kämpfe. Wir müssen nämlich zurück zur Ausgangsposition. Owwe? Jetzt pass uff, oane noch. Dann hätt mer's gschafft. Tja, Winner. Tja, es geht widder von vorn los, aber des war's schon. Und ich sag einfach mal Servus.